Hi Leute, ich bin Amazing Ace und das ist Fisto und Stridor aus der Masters of the Universe Revelation Serie der Eternia Minis. Ja Leute, ich war bei Smith unterwegs und siehe da, aus der neuen Serie, der Revelation Serie, die im Juli auf Netflix erscheint, habe ich dieses Eternia Miniset entdeckt und klar, sofort mitgenommen. Und wir sehen schon in der Fensterbox Stridor und Fisto. Fisto sofort zu erkennen an einer wirklich mächtigen Faust hier. Und anders als die Eternia Minis sonst, Revelation hat ja auch einen karikativ anderen Charakter. Und hier oben Stridor mit Fisto im Kampf gegen Skeletor und Whiplash. Und auf der Rückseite sehen wir, Fisto können wir auf Stridor setzen. Und das Ganze geht jetzt in die Ego-Perspektive. Ich freue mich und bis gleich. Ja Freunde, und hier sehen wir nun die beiden ausgepackt und fällt alles sofort positiv ins Auge für mich. Die Bemalung ist top, schön kräftige Farben. Das Lila kommt hier gut raus. Stridor packe ich mal zur Seite und ich hole direkt als Vergleich einen He-Man Eternia Mini aus der ersten Wave. Und wenn ihr das Ganze so seht, wirkt der Revelation Mini etwas bulliger. Kann jetzt an der Farbgestaltung liegen, also die Hand definitiv bei seiner Faust, das ist klar. Aber auch der linke Arm, seht euch das mal an, erscheint meiner Meinung nach etwas dicker und anders geformt, als es bei dem Eternia Mini He-Man ist. Und auch einmal von der Rückseite, da sehen wir jetzt nicht so viele Unterschiede, aber wie gesagt, kommt mir sein Arm definitiv dicker vor. Auf der rechten Seite sieht das Ganze auch ein bisschen anders geformt aus. Da haben wir hier einen dickeren Bizeps und einen dickeren Trizeps. Also da sind die dickeren Arme bei ihm. Also kleine Unterschiede und wie gesagt, die Riesenfaust, die ist natürlich bezeichnend für Fisto. Die Bemalung der Faust ist hier wirklich schön gelungen. Ein schönes, kräftiges Silber. Fisto kommt ohne Zubehör, das kann ich im Vorfeld sagen. Also sein Schwert ist nicht dabei. Natürlich schön, wenn es dabei gewesen wäre. Die silbernen Applikationen sind hier super bemalt, wie ihr seht. Nichts drüber gepinselt. Das Lila kommt hier wirklich super rüber. Der Gürtel ist die gleiche Farbe, dieses Khaki, wie die Unterbuchse, so möchte ich es mal nennen. Und das, was neu ist, ist natürlich das Gesicht. Die Revelations sind hier anders gezeichnet als das, was wir gewohnt sind. Aber von mir gibt es schon mal erstmal einen positiven Aspekt. Wir können nicht verlangen in der heutigen Zeit, dass wir immer Filmation-Figuren kriegen. Wir sind daran gewöhnt, aber man muss ja im Hier und Jetzt ankommen. Also es gibt ja genug Unkenrufe, die es nicht mögen, aber lasst uns das Ganze doch erstmal ansehen und eine Chance geben. Sobald Revelation da ist, die Figuren sind bestellt, sprechen wir darüber natürlich auch. Das Gesicht ist hier zwar karikativ, aber dennoch finde ich es ernst dargestellt und auch hier sein Bart wirklich riesig und zum Spitzbart ein bisschen. Und auch hier ist die Bemalung top. Seine Augenbrauen, seine Augen sind hier ganz schwarz. Die Bewegung bei den Minis ist ja, ihr könnt die Arme einmal rumbewegen. Der Kopf geht hier nicht ganz rum. Der haut hier oben dran und den Torso könnt ihr 360 Grad bewegen. Und ihr müsst hier mit der Faust ein bisschen ausrichten, dass er nicht nach vorne überkippt. Aber steht gut.
Das ganze Fisto zusammen mit Strider für den Preis zusammen von 11,99 € ist das vollkommen in Ordnung. Ich finde es gut, denn die Haptik ist gut. Es ist ein festes Stück und auch kleine Details von dem Roboterpferd sehen wir hier. Natürlich ist das nicht so ein Detailgrad wie bei den Classics oder bei der Vintage, aber auf die Größe gesehen ist das Ganze vollkommen in Ordnung. Wir sehen hier den Sitz. Unten ist der Pin, den ihr dann bei den Minis unten in den Fuß stecken könnt, damit sie fest drin sitzen. Stehen eher gesagt, die Minis können ja nicht stehen. Und hier können wir nicht von einer Bemalung sprechen in dem Sinne, das sind alles durchgefärbte Einzelteile, Plastikteile, aber ordentlich gelungen, vollkommen in Ordnung. Und wie ich sehe, hier gibt es bewegliche Beine, also bis in diese Position, Schwänzchen hinten einmal rum und der Kopf kann auch einmal rum. Fisto drauf, eingehakt. Ja, wir haben hier keine offenen Hände, wir haben ja hier mal Löcher, da könnt ihr dann Waffen reinsetzen von den anderen Eternia Minis. Und so sieht das Ganze nun aus. Eine Höhe bei den Minis von 5,5 circa und eine Breite hier von 6,5. Und Strider ist circa 9,5 und 9 cm hoch. Und das Gewicht interessiert uns. Wir haben hier 26 Gramm bei Fisto. Mal kurz nochmal den alten He-Man draufstellen. Ja, der hat 21 Gramm. Und Strider hat hier ein Gewicht von 39 Gramm. Für den Preis, Freunde, finde ich es echt mehr als in Ordnung. Und macht sich auch wirklich schön top im Regal, nimmt nicht so viel Platz. Und von mir immer der Hinweis, da ich ja auch Gamer bin und bei Twitch, wenn ihr einen Gaming-PC habt und ihr habt einen Kasten mit Glas, wo man reingucken kann, den Tower, dann macht sich die Figur da drin wirklich super. Ja, Freunde, auf der Seite seht ihr nochmal alle Figuren, die ich bis jetzt vorgestellt habe. Da setze ich euch die Playlist rein. Bis dahin, let's collect!